einen wunderschönen guten Morgen gehabt zu haben. Heute erkläre ich euch... Oh! Wie kann ich den Chat so gut platzsparend unten am Rand einbauen? Mich nervt voll, dass dafür so viel Platz in meinem Overlay drauf geht, fragt Möpohr. Das ist gut, dass du fragst, denn ich habe da zufällig gerade die Seite offen, wo ich das gelernt habe. Und zwar gab es da ein Video von Natty, Create Minimal Stream Overlays from Scratch, blablabla. Da klettert das auch, die Stelle hier markiere ich euch. Aber eigentlich müsst ihr nur hier unten auf den Link klicken. Dann öffnet sich nämlich Stream Elements. Und dort wird direkt das Overlay eingebaut. Da könnt ihr hier auf Bearbeiten klicken und das alles so anpassen, wie ihr das gerne hättet. Das war es auch schon. Ich hoffe, diese Frage wurde damit ausreichend erklärt. Ah ja, danke. Funktioniert, cool. Dann viel Spaß damit und ciao.